Ha, gespessige Slogan. Wir gratulieren uns allen. Wobei, wir sind ja irgendwie alle ZVV. Ich meine, wir fahren mit dem Tram, mit dem Bus, wir zahlen die Steuere. So einfach ist das. Mit dem Tram durch Zürich fahren und dafür beim Karren sparen. Das macht Sinn für jeden Mann und jede Frau. Drum können wir uns gratulieren, vom Seefeld bis auf Schlieren. Wir sind alle ZVV. Haben Sie sich heute schon gratuliert?